Happy Birthday, Mr. Brad Pitt. Ich habe auch Geburtstag, ich werde auch 60 und ich sehe mindestens genauso geil aus wie du. Mit dieser gut gelaunten Botschaft richtet sich Schlagersänger Nino DeAngelo an seine Fans und spielt damit auf das viel diskutierte jugendliche Aussehen des Hollywood-Schauspielers Brad Pitt an. Und auch in seiner Geburtstagsnacht selbst teilt er ein etwas kurios anmutendes Video. Leute, ich werde gleich 60 Jahre alt und ihr glaubt es nicht. Meine Frau, die reißt mir gerade den Arsch auf. Die ist, ich habe heute Mittag angefangen, 60 Jahre dumm, sagt sie. Ich liebe sie. Das ist eine geile Frau. Ja, die ist einfach geil. Mit nacktem Oberkörper, Zigarre im Mund und plötzlich auch einem ausgeklappten Messer in der Hand scherzt er mit seiner Lebensgefährtin Simone. Simone, bin ich blöd? Du bist so dumm. Achso, du brauchst dich gar nicht verstecken, Schatzi. Ist das geil. Ich liebe meine Frau. Seit 2017 ist er bereits mit Simone liiert. Beide leben gemeinsam im Allgäu. Mit seinem Alter scheint DeAngelo offensichtlich kein Problem zu haben. Ganz im Gegenteil. Leute, ich fühle mich klasse. Ja, 60 ist nur eine Zahl und jetzt geht es erst richtig los. Okay Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Vielen Dank.